Sieht jetzt zwar ein bisschen zweideutig aus, aber ist mir gleich. Ciao, die geile Böcke, hier ist Laros zu einem neuen Video nach etwa gefühlten 50 Jahren. Wie versprochen, schönes Gameplay hier am Start, PUBG natürlich. Und, wo ich nehme das gerade hier im Karfreitag auf, zwar noch nicht Ostern, aber zu schönen Ostern habe ich natürlich auch hier so einen geilen Schoki-Has dabei, eingepackt wie ein Würfeli. So, schlägeln wir mal da drum auf dem ersten Platz. Ich bin zwar noch nie erst irgendwie geplatzt worden, irgendwo, ich weiß gar nicht, was ich habe gelernt. Auf jeden Fall geht's jetzt los, kommt wir da irgendwo mal raus. Oh, es fährt schon wieder an. Oh, Scheiße, ich habe mich auf den gesabbert. Oh, da unten jetzt muss Hütte. Gehen wir mal da stechen. Und eine kehren um einen Block um und. Ah, wunderschön. Pflanzt wie ein Rüebli. Oder wie ein Herdöpfel, wie ihr wollt. Oh, Hose. Ah, ich habe schon eine Hose. Jetzt irgendwo Unterhose, ich brauche Unterhose. Ich habe nie Unterhose an, glaub mir. Dreck, wenn du das siehst, du weisst es. Eine Hütte ohne Schuhe. Oh, der grad, hey. Ein Rucksack 3. Bringt mir gleich nichts, ja gleich Knarre oder so. Ui. Oh, endlich. Immerhin etwas, wo ich mich ein bisschen wehren kann. Ja, und ich muss dir erzählen, ich habe seit etwa 50 Jahren kein PUBG mehr gegamet. Darum bitte verzeihen und mich nicht grad abstechen, nur weil ich ein bisschen schlecht bin. Alles klar, Mann! Sag ich mal, ein bisschen das einzige. Wow, Alter, verschluckt mich noch mehr. Das ist gerade so das einzige Game, wo ich gesehen habe, ja, das kann ich aufnehmen. Wenn ich Minecraft aufnehme, plötzlich auf. Es gibt noch das Geschlägel mit euch. Darum habe ich gesagt, ja, lassen wir lieber sein. Oh, das Velo, Alter! Hier, das Velo auf Rollen. Oh, das steht. Ah, endlich. Warte, sind wir in der Zone? Oh, wir sind haarscharf noch drinnen. Da, das Kraut durch, irgendwo durch. Wir fressen da weiterhin. Da so einen huere Ostersack bekommen, keine Ahnung, in dem Zeug gesagt. Das Zeug ist auf jeden Fall geil. Oh, Granate, Alter, das fetzt dir richtig. Ui, Steine, ui, ah, Scheisse. Fuck, da kann ich lieber gerade aus dem Ah, bitte, Alter. Nuss, Nuss, nein, ich will nicht verrecken, bitte nicht. Nein, lauf, lauf. Habe ich Medikit? Natürlich nicht. Lass scheichen, du Hure! Nochmal den Huren Doppelnet können lassen. Sieht jetzt zwar ein bisschen zweideutig aus, aber ist mir gleich. Kommt mir einfach mal raus. Gut Glück. Weißt du, es ist schade, dass PUBG finden. Es gibt keine Kühe. Schaut euch mal die Wiese an, aber keine Kühe. Und der Huren Tobi da vorne klaut mir jetzt ein Kistchen. Der haben eins auf die Büchse. Oh, komm da durch den Wald. Lass dich, bevor der Huren Gigolo durch zu. Oh. Immerhin ein Energy Drink. Ja, und sonst nichts zum Büchsen reiben. Wieso habe ich meinen Kopf richtig gedreht, frage ich mich gerade. Scheiße! Nein! Ah, der Hurensohn! Ah, das Zeug hat geklebt, Alter. Die haben fast den Hang abgebissen. Ah, wieder eine Kabine innen. Dann kommt mal wieder raus. Ja, ich will keinen Schopflem im Geschwür. Ich brauche eine Handgranate, etwas, auf dem ich keine Birnen weggeben. Dann habe ich mal wieder frische Unterhosen an. Ich muss die Käbe aber nur kehren. Und eine AK. Hose brauche ich nicht. Oh, eine Maske für Sexspiele. So, komm, mach die Hure Tür auf, muss nicht gegenlaufen. Oh, Rotpunkt doppelt. Dann weiss ich, welchen Käbe abknebeln. So, wo ist der Hure Doppel von vorhin? Ich glaube, dem bin ich so. Ah, nein, bin ich noch nicht gewesen. Rucksack, Tarnhose. Oh, Gasmaske! Oh! Jetzt habe ich gewonnen. Ah, Rübenschutz. Büchsenschutz, wie sagt man, oder wie man dem auch immer sagt. Ich glaube, der Käbe. Oh, da oben. Giele, ich weiss, ich bin scheisse, Mädchen. Aber ich habe gerade den Stiefel. Oh shit. Oh, Alter. Ich hab gemeint, ich hab Automatik kann. Aber ich hab ihn gebumst. Muss ich etwas über die Eier stülpen, dass ich da noch ein Zeitchen überlebe. Oh, ein Töffel. Das ist. Oh, VW-Bus, Alter. Wenn ihr wisst. Alter, ich liebe VW-Bus. Da hole ich mir jetzt erst recht. Ich hoffe, kein verdammter Doppelschiss uns hinten drüben weg. Jetzt gehen wir dem Cape hinten nach, bin ich eigentlich in der Zone. Immerhin. Das ist zwar das grösste Selbstmordkommando, aber das ist mir so gleich. No risk, no giggle. Hat einer säbeln. Ich bin etwa 50 km/h um die Strecke. Ui! Strassengiggle. Rechts rum. Ah! Ah ne, heute Hunger. Nein, ui! Einer ist vom Lenkrad weggeschaut und dann fliege ich schon in den Garten rein. Da hat einer verstrichen. Hat nichts Wichtiges gehabt. Ha. Da hat ja auch viele Leute verstrichen, Giel. Einfach, ich habe zwar immerhin, was ist AK, glaube ich. Ja, nein, AKM. Aber sonst nicht wirklich viel. Weder Verbände oder sonst irgendetwas, das klebt. Zwar auch wieder ein verdammtes Selbstmordkommando, aber das ist mir so gleich. Bin ich jemand halt, ich kann nicht campen, auch wenn ich weiss, dass PUBG genauso ein Game ist. Und man eher strategisch muss vorgehen, aber das ist mir so gleich. Kann ich dem das Holograph-Double auch noch mal umhauen? Oh, Molotov! Yeah! Nice! Da ist schon wieder einer verreckt, Alter. Ich verstreicht sie ja hure schnell. Polizei will. Nein, ist das ein 3? Nein, scheiße, gut. Glück gehabt. Der Alter, Mann, das war ein hure Gemetzel da drinnen gewesen. Und wieder zwei. Ah, endlich Erste Hilfe. Immerhin etwas, wenn mal wieder abbumst werden von der Seite. Hoi, da hat es mir gerade aufgestrichen. Ich will noch etwas trinken. Ah. Ui, da fliegen Bomben. Bräuchte ich irgendwie ein Vierfache oder so Visier. Nein, die halbe ist geil. Draco! Jo! Keine Ahnung, du bist gerade mit in der Aufnahme, du Hurentop. Ja, was ist? Ja, sieht man so schnell, wenn du auf die Bahn kommst. Ist gut. Ja, ist gut, ich komme etwa, keine Ahnung. Etwa 8. 8, ja, easy. Bis dann. Ich folge frittierten Drago, hallo. Herrlich. Habt ihr gehört, alle frittierten Draco folgen? Das ist nämlich meine bessere Hälfte. Oh, die Pollen näher. Oh shit! Alter. Scheiße, hab ich einfach nichts getroffen. Oh, endlich mal, wir haben mal jemanden besiegt. Vor allem haben wir jetzt mal endlich mal genug Munition, dass wir überhaupt etwas schaffen. Oh shit, Giela. Ha, Hure vergeben. Oh shit. Scheiße. Scheiße, Giela. Fuck, fuck, fuck. Nice, Mann. Der Hurensohn. Also, lassen wir das. Das wär's gewesen, Giela. Meine frittierten Buben, meine frittierten Bubinnen. Hat mich gefreut, mal so ist so lang. Da haben wir's gerade, schau da. Perfektes Timing. Hat mich gefreut, dass ich mal wieder für euch ein Video machen. Ist jetzt relativ lang her. Oder relativ, es ist keine Ahnung, 2 Wochen her. Ich wollte jetzt wieder ein bisschen aktiver werden und so, aber jetzt gerade relativ viel um die Ohren gehabt, hey, wie hinter den Löffeln, hey, Scheiße, ich muss auch mein Headset angejettet. Auf jeden Fall, das wäre jetzt mein erstes Gameplay gewesen, natürlich allein, wird dann später auch noch anders werden. Und ja, schreibt mir in die Kommentare, wie das ihr gefunden, ob vom Schnittstil und so weiter so möchte behalten und ja, merci für zum Zuschauen, ich wünsche euch noch einen schönen Tag, schönen Abend, schönen Mittag, je nachdem, was ist. Sali miteinander.